Anna ist eine wunderbare, außergewöhnliche Frau. Mir zuliebe hat sie ihren Glauben gewechselt. Vater und Mutter hat sich gelassen. Batschi, Batschi, Batschi heißen alle die Küsse. Komm, wir wollen kurz in meinem Schaden. Anna, geh ins Haus. Erklären Sie mir, was haben Sie gemeinsam in diesem kalten, gefühllosen... Ich glaub an nichts, schwende meine Trage und Lecht. Wir werden Lach fruchtiger trinken und deine Schwermut im Nu verjagten. Sie sind anständig und klug, aber Ihnen fehlt der Schlumpel. Sie sind ein Psychopath. Ich will es auch von dir annehmen, ihren Wort. Du hast mich geheiratet, weil du dachtest, meine Eltern würden mir verzeihen und mir Geld geben. Das hast du gedacht. Mein Gott. Ich habe die Menschen geachtet, ich habe sie geliebt, aber dass ich sie kenne... Alles Dreck, Schweine. Ich will auch eins sein. Gans, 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 Gans! Ich werde nicht das Maul halten. Ich kann nicht schweigen. Verzeihung, Verzeihung. Warum, warum? Mein Gott, ich verstehe nichts. Ich liebe es, Nikolai. Ich bin verloren.